Hermann. Dennis Durand ist Schauspieler und Sänger, zu Beginn der Karriere viel getourt, 2002 nach seinem Auftritt beim König der Löwen, aber in Hamburg geblieben, weil er sich zweifach verliebt hat in Stadt und Frau. Und nun residiert er auf St. Pauli und belebt es auch mit Musik. Bisher kennen viele Hamburger sie nur im Doppelpack. Dennis Durand und Markus Prell haben sich als St. Pauli Mad Pack mit unzähligen Auftritten auf dem Spielbudenplatz einen Namen gemacht. Doch passend zur Jahreszeit schlägt Dennis Durand nun besinnlichere Töne an. If I could save time in a bottle, the first thing that I like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. Für sein neues Album singt er Lieder von Jim Croce, einem amerikanischen Musiker, der Anfang der 70er Jahre im Alter von 30 Jahren bei einem Flugzeugabsturz starb. Meine Mutter hat mir die Sachen immer vorgespielt und ich fand es immer schön. Ich hatte keine Ahnung, was der Mann da singt. Und als ich dann älter wurde, habe ich mich mal mit diesen Texten beschäftigt. Und es ist vieles darin, wo sich jeder Mensch drin findet. Es geht um Liebe, es geht um Verlassen, es geht um Freude und Glück und Wut. Diese gesamte Gefühlspalette hat er dieses Jahr selbst durchlebt. Mit seinem Vater, einem Amerikaner. Zudem hatte er über 22 Jahre lang keinen Kontakt mehr. Die neue Frau seines Vaters war eifersüchtig auf dessen alte Familie. Und so brach er den Kontakt zum Sohn komplett ab. Doch dann hat Dennis noch einmal einen Versuch gestartet, ihn über das Internet ausfindig gemacht und ihn in New York besucht. Ein Ausflug in die Welt seines Vaters, in die Vergangenheit und vielleicht auch ein Schritt in eine Zukunft, in der beide Welten wieder eine Verbindung haben könnten. Nach 22 Jahren seinen Vater wiederzusehen, ist natürlich eine sehr emotionale Geschichte. Aber nach, glaube ich, 3 Minuten waren wir nur am Lachen und haben uns angeguckt und haben uns umarmt. Und es gab eigentlich gar keine Vorwärmzeit, sondern man ging gleich aufeinander zu, offen und klar, man konnte sich in die Augen gucken. Und es war ein ganz, ganz schönes Gefühl. Yeah. Yeah, I know it's kind of strange. But every time I'm near you, I just run out of things to say. No, you'd understand. Sein neues Album mit St. Pauli Altbau Akustik heißt New York is not my home. Die CD vertreibt er über sein eigenes kleines Plattenlabel und über bezahlte Downloads im Internet. Wer dort alles seine Musik findet, verblüfft ihn immer wieder. Irgendjemand in Japan hört meine Musik beim Joggen oder in Neuseeland, wenn er über das Land fährt, hört meine Musik. Das ist ein ganz, ganz schönes Gefühl zu wissen, da hören Leute irgendwo auf der Welt meine Musik. Er selbst hat seine Heimat in Hamburg gefunden. Einen festen Platz in seinem Leben, den er nie wieder verlassen will. Da ist er nicht der Einzige. Wir schauen